Bin mal gespannt, wie der See jetzt im Herbstlicht aussieht. Uh. Die Ruhe im Gegensatz zum Sommer. Traumhaft. Hier nochmal ein kleiner Blick zum See. Und jetzt fahre ich zu den Hundis. Und mal gucken, wenn sich das Wetter hält, werden wir heute Abend noch Stockbrot machen. In diesem Sinne, wir sehen uns. Bis bald. Hoho, so langsam geht das restliche Licht weg. Da hinten schimmert noch ein wenig Licht vom See. Und ja, mal gucken, ob wir jetzt noch ein bisschen trockenes Holz finden. Dann machen wir noch ein Feuerchen und es gibt lecker Stockbrot. Oh. Hey, hat das schon was? Habe ich nicht gedacht, dass wir das direkt im ersten Anlauf hinkriegen. Wahnsinn. Meins ist besser als das erste. Das erste war bei mir so richtig irgendwie matschig und das hier ist etwas geil. Wunderschönes Licht mit dem Feuer. Wobei so ein bisschen leicht nieseln ist ja nicht so schlimm, solange es nicht wieder anfängt, richtig zu regnen. Aber es war kein Regen mehr angesagt. Was ist denn das denn da oben? Warum ist das? Kommen deine 100 Adventskalender? Nein.
Aber Tierschutz. nein, also ich würde sowas tatsächlich mit denen machen. Ja. Aber der Sam, der hat halt so viele Futtermittelunverträglichkeiten und was da drin ist, ist halt nicht wirklich hochwertig im Normalfall. Deswegen nicht. Ansonsten so vom Prinzip her, die kriegen ja auch Weihnachtsgeschenke. Sie würde gerne ans Meer. Mal wieder weg von hier. Sie egal wohin, einfach weit weg und der Stress bleibt hier. Von wegen. Und auch gerne ans Meer würde ich. Ja, Mir auch schon, wenn aber der Stress hier bleiben würde. meistens nimmt man den Stress dann mit. Das mache ich nicht, aber der Stress ist trotzdem noch da, wenn ich nach Hause komme. Ja. Das ist das Problem. Ja, auch das Kopfkino hört ja nicht auf. Also Doch. Ja? Ja. Ich nehme es mit. Ist gar nichts müde, das ist gerade. Das habe ich ja auch alles nicht mitgekriegt. Ich war ja dann wirklich dunkel im Auto und habe gar nicht mitgekriegt, was hier so abging dann danach. Ich wollte es auch nicht wissen. Komm, gib dir Mühe. Huch, nein, nicht das Stöckchen. Hier über der Glut müsste doch eigentlich auch warm genug sein, oder? Ja. Und was sagt dein Gargrad? Teig. Was sagt er denn von der Farbe? Farbe ist okay, ne? Ist noch nicht. Reicht halt noch ein bisschen. Ist In nicht- der Mitte noch ein bisschen.